Gefahren, an diesem Hang aufzusohren. Das heißt, man fliegt in engen Achtern am Hang entlang und versucht somit, den Hangaufwind optimal zu nutzen. Da oben steht auch einer. Kann man mal winken. Servus! Während Olli die aufsteigenden Winde nutzen kann, um die erforderliche Höhe zum Überqueren des Inntals zu erreichen, hat Eva Probleme. Unbarmherzig ertönt der anhaltende Piepston ihres Variometers. Das Signal, dass es abwärts geht. Über 300 Höhenmeter hat sie bereits verloren. Ich habe die Thermik ein bisschen besser erwischt als die Eva. Und jetzt gucke ich mal, was die Eva macht. Ich gehe sie jetzt mal besuchen und gehe mal runter zu ihr. Olli baut mit Spiralen wirkungsvoll und schnell Höhe ab. Mehr als eine halbe Stunde lang werden Evas Nerven auf die Probe gestellt. Dann findet sie wieder Anschluss. Ausdauer und Zähigkeit führen an diesem Tag zum Erfolg. Mit jedem Kilometer verbessern sich die Verhältnisse. Selbst die lange Überquerung des Inntals ist kein Problem mehr. Der Landeplatz liegt an diesem Tag vor dem malerischen Örtchen Söll am Wilden Kaiser. Eine Idylle, die die Piloten aber nur kurz genießen können, denn noch haben sie ihr Ziel nicht erreicht. Wir hatten heute einen richtig schönen Flug. Der Westwind hat uns schön in die östliche Richtung geschoben. Und so wie geplant sind wir jetzt in Söll gelandet. Allerdings liegt das härteste Stück noch vor uns. Wir wollen da am Kaiser oben übernachten. Auch wenn die beiden am liebsten abgasfrei unterwegs sind, nun brauchen sie ein motorisiertes Fortbewegungsmittel. Andernfalls würden sie ihr Nachtquartier nicht mehr erreichen. Ja, das Trampen ist aus der Mode gekommen. Fast die einzigen, die das noch tun, sind Gleitschirmflieger, so wie wir. Und das ist aber auch so mit dem Gleitschirm etwas leichter, weil die Leute sehen, die kennen das meistens schon aus den Alpen und nehmen uns dann mit. So, heute hatten wir wieder Glück. Dankeschön. Eine halbe Stunde später ist der bequeme Abschnitt der Reise schon wieder zu Ende. Die letzten 600 Höhenmeter bis zur Grottenhütte müssen sie aus eigener Kraft zu Fuß zurücklegen. Auch Gehpassagen sind Teil einer Biwakreise und nicht selten eine Bereicherung für die Flieger. Ach, das ist jetzt wunderschön. Die Sonne ist schon tief. Ich habe mich darauf eingestellt, dass wir noch in der Sonne laufen. Und gut, da oben hat man eine ganz andere Anstrengung, muss man sich ständig konzentrieren. Und das ist jetzt hier eigentlich so zum Auslaufen, zum Entspannen, tut richtig gut. Trotz großer Motivation und Vorfreude auf einen gemütlichen Hüttenabend dürfen sie sich jetzt nicht zu sehr verausgaben. Sonst hätten sie am nächsten Flugtag mit den Folgen zu kämpfen. Kurz nach 21 Uhr erreichen die beiden ihr Ziel auf 1600 Meter Höhe. 12 Stunden waren sie heute unterwegs. Am nächsten Morgen wollen sie von hier aus zum Königssee weiterfliegen, falls Wind und Wetter mitspielen. Noch am Abend hatten Eva und Olli beschlossen, die Nacht unter freiem Himmel zu verbringen. Ein Erlebnis, das ihnen die alpine Schönheit des Kaisergebirges noch näher bringt. An so einem Platz aufzuwachen, das ist einfach wunderschön. Ich sag mal, ich versuche meinen Alltag auch möglichst stressfrei zu gestalten. Deswegen bin ich auch in die Berge gezogen.
Das ist einfach allein der Anblick, die Natur, die gibt einem so eine Ruhe. So, man kann so richtig schön abschalten. Und deswegen, solche Momente sind einfach schön. Ja, ein bisschen feucht, aber haben gut geschlafen letztendlich. Und jetzt freue ich mich gleich auf eine gute Brotzeit. Und ich hoffe mal, dass wir ganz gute Flugbedingungen vorfinden. Erst einmal ist Frühsport angesagt, denn der Startplatz liegt oberhalb der Grottenhütte. Eva und Olli legen ihre Gleitschirme aus. Ursprünglich wurden Gleitschirme von Bergsteigern nur dazu entwickelt, um nach geglücktem Aufstieg wieder schnell ins Tal zurückzukommen. Heute sind Flüge über 100 Kilometer Strecke keine Seltenheit mehr, wenn das Wetter mitspielt. Und die Alpen gelten als eines der besten und schönsten Fluggebiete der Welt. Gewissenhaft sortiert Eva die Leinen. Gleitschirme sind die einzigen Fluggeräte, deren Flügelform durch Laufen beim Start erst hergestellt werden muss. Olli hat die Wetterbedingungen schon den ganzen Morgen beobachtet. Er hofft, dass sie heute gut genug sein werden, um die lange Etappe an den Königssee zu schaffen. Wenn man nämlich hier mal in die Landschaft schaut, dann sieht man, dass sich hier schon jede Menge Cumuluswolken gebildet haben. Und das ist ein Zeichen für gute Thermik. Und wir starten ja hier auch an diesem Hang. Das ist eine Südostseite. Und die Sonne scheint genau jetzt in diese Südostflanke rein. Und die hat sich schon gut aufgeheizt. Das merkt man auch an dem Wind, der hier oben ankommt. Und wenn man da unten auf diese Büsche guckt, dann sieht man, dass sich die schon leicht bewegen. Und somit sieht man, dass auch was von unten nachkommt, ne? Und das spricht alles für eine gute Thermik. Auch hier bilden sich schon schöne Wolken. Das sieht alles nach einem sehr, sehr guten Flugtag aus. Auch wenn die Bedingungen wie an diesem Tag ideal sind, dürfen die Piloten das Wetter während des gesamten Fluges nie aus dem Blick verlieren. Nur wer das Wetter kennt und den Wind zu nutzen weiß, kann sich in der Luft halten und weite Strecken fliegen. So, momentan bin ich nach der Thermik am Suchen. Gerade noch ein bisschen zäh, setze gerade an, bin gerade gestartet und versuche jetzt einen Aufwind zu finden, um mich dann über den Hohen Kaiser tragen zu lassen. Lange müssen sie nicht warten, bis der Fahrstuhl nach oben geht. Schon nach wenigen Minuten liegt das gewaltige Kaisergebirge unter ihnen. Olli ist auch schon da. Jetzt schauen wir mal, dass wir das bis nach Berchtesgaden schaffen. Zusammen geht's immer leichter. Vor ihnen liegt die längste Etappe der Reise. Dass die Strecke Tücken birgt, wissen sie. Vor allem am Fellhorn brauchen sie gute Aufwinde, um durchfliegen zu können. Thermik verloren. Die Befürchtungen sind wahr geworden. Steht gegen den Wind. Kommt sie noch? Jetzt muss ich ziemlich dicht am Hang fliegen, weil die Thermik hier sehr, sehr schmal ist. Ah ja, jetzt ist ein bisschen... Jetzt ist Geduld angesagt. Jetzt muss man um jeden Meter kämpfen erstmal. Olli kann nur zuschauen, wie Eva absäuft, das heißt an Höhe verliert. Wenn man schon so hoch ist, dann ist es so entspannt. Aber wenn man unter Gradniveau ankommt und dann im Talwind steht und dann noch so ein bisschen Lehn, macht keinen Spaß. Da muss man die Zähne zusammendrücken und dann geht's wieder. Der Kampf hat sich gelohnt. Eva, für Oliver, hast du dich sauber rausgekommen. Ich hätte nicht gedacht, dass du aus dem Loch dann nochmal rauskommst. Ich schon. Du bist ja auch eine gute Pilotin. Dann liegt er direkt vor ihnen. Der Königssee.
In 3 Tagen haben sie es geschafft, fast 200 Kilometer von der Zugspitze bis an den Königssee zu fliegen. Eine Leistung, auf die sie stolz sein dürfen, auch wenn Zahlen und Zeiten auf dieser Reise nur eine Randnotiz sind. Darüber, dass ihr Zielort etwas ganz Besonderes sein soll, waren sich Eva und Oliver schon einig, als die Idee geboren wurde. Mit der Wahl des Königsees haben sie sich diesen Wunsch erfüllt und sich für eine der bekanntesten Alpenlandschaften Deutschlands entschieden. Ich habe gleich was zum Trinken für dich. Eva ist als Erste gelandet. Olli genießt die letzten Minuten des heutigen Fluges. Dann am Fuß des Berchtesgadener Hausbergs Jenner geht das Abenteuer der beiden Gleitschirmpiloten zu Ende. War ein herrlicher Flug heute. Vor allem die Ankunft am Königssee, über den Watzmann drüber, Königssee mit dem türkisen Wasser unter einem. Herrlich. Ja, und was auch schön ist, also wir sind bis jetzt immer sozusagen gegeneinander im Wettkampf geflogen und heute sind wir das erste Mal oder die letzten 3 Tage richtig miteinander als Teamwork. Also super geklappt. Um das Gelingen des Biwakfluges gebührend zu feiern, zieht es die beiden am Abend noch einmal hinauf auf die Berge. Das ist halt das, was beim Wettkampffliegen einfach zu kurz kommt. Die Gemütlichkeit, dass man dieses Sightseeing, mal irgendwo hochlaufen, irgendwo draußen schlafen, das fehlt halt irgendwo im Wettkampf. Und das ist halt doch sehr spannungsbetont, das Wettkampffliegen, und das war jetzt einfach Genuss pur. Durch die Biwakreise haben die beiden buchstäblich einen neuen Blick auf ihren Sport bekommen. Ich habe schon viel von der Welt gesehen, aber ich muss sagen, im Sommer fliege ich doch am liebsten bei uns in den Alpen. Weil ich meine, gut, im Winter ist es klar, dass man in die warmen Länder fliegt, aber im Sommer ist es bei uns am schönsten. Glücklich und abseits jeden Trubels feiern die beiden den Abschluss ihrer Reise. Oberhalb des vielbesuchten Königsees haben sie noch einmal ein 5-Sterne-Plätzchen für ein Picknick gefunden. Eine von vielen Überraschungen, die ein Biwakflug in den Alpen bereithält.